Ein Abend voller Anmut, rhythmischer Energie und festlicher Gemeinschaft entfaltet sich beim Neujahrsempfang des OTK Schwarz-Weiß 1922 im Sportclub Siemensstadt. Dieser Höhepunkt führt die Tanzgemeinschaft zusammen, um das vergangene Jahr zu zelebrieren und gemeinsam voller Vorfreude auf das kommende zu blicken. Der OTK Schwarz-Weiß ist für mich schon seit Kindheitstagen an the place to be zum Tanzen. Ich bin hier groß geworden, ich habe hier viele, viele, viele tolle Jahre und Charaktere kennengelernt. Die Bühne erstrahlt im Glanz der Tanzkunst, wenn Antonio an der Seite von Sophia brilliert und die hochbegabten Tänzerinnen und Tänzer der Standardformation das Publikum in ihren Bann ziehen. Jeder Schritt erzählt dabei eine faszinierende Geschichte und jeder Ausdruck spiegelt die Leidenschaft wider, die den Neujahrsempfang durchdringt. Wir haben die Saison gestartet mit einer neuen Choreo, mit einem neuen Team, eine neue Musik, alles neu und auf Anhieb den ersten Platz gekriegt mit allen Einsen, absolute Bestleistung. Ein weiterer bewegender Moment der Veranstaltung sind die Ehrungen, die das Herz des OTK Schwarz-Weiß in den Mittelpunkt rücken. Besonders hervorzuheben ist die beeindruckende Leistung von Sergei Diemke. Über beinahe 3 Jahrzehnte hinweg engagierte er sich mit Hingabe und Begeisterung für die Nachwuchsarbeit und führte zahlreiche Paare zu nationalen und internationalen Titeln. Wir haben ihm heute, glaube ich, einen würdigen Rahmen geliefert zum Abschied und ich durfte ihn auch auszeichnen mit der goldenen Ehrennadel des Landestanzsportverbandes Berlin, denn er hat auch viel für den Tanzsport in Berlin ganz insgesamt getan. Nun ist es wieder höchste Zeit, gemeinsam die Tanzfläche zu erobern und bis tief in die Nacht zu tanzen. Aber das ist noch nicht alles. Das nächste Highlight, das blaue Band der Spree, wartet bereits auf all jene, die nach noch mehr Tanzfreude suchen. Seien Sie dabei, wenn hochkarätige Paare aus ganz Deutschland zu Ostern im Sportzentrum Siemensstadt ihre Tanzkünste zur Schau stellen.